wünsche dem Bundesland zum Geburtstag, dass es einerseits aus der Geschichte immer wieder sich vergegenwärtigt, dass es eigentlich alle einen Grund zur Zuversicht hat, weil der Zusammenhalt in unserem Land so groß ist und wir ein erfolgreiches Bundesland sind. Und ich wünsche mir, dass auch die zukünftigen Herausforderungen gemeinsam gut gestemmt werden und man genau mit dieser Einstellung auch die Zukunft gestaltet. Da bin ich ganz sicher, dass die Menschen und wir gemeinsam das auch sehr gut hinbekommen. Oh, dass es eigentlich so weiter bleibt, also so offen und genau, dass die Denkmale hier weiter geschätzt werden. Ich mag wie die Stadt oder wie die ganze Region eigentlich hier aussieht. Und ich fühle mich sehr willkommen hier. Ich würde einfach so wünschen, dass es so weiter bleibt und die Herzen oder sozusagen sich offen bleiben. Ja, dass es auf jeden Fall ja, so schön bleibt, wie es ist. Also ich habe ja noch gar nicht so viel gesehen, aber wie gesagt, ich finde Mainz unglaublich schön. Zunächst weiterhin glückliche Menschen, dass die Menschen in Rheinland-Pfalz hier Chancen finden, dass sie gute Bildung genießen können, dass sie die Chancen haben, in den Beruf weiterzukommen. Aber natürlich auch ein Land, das die wichtigen Aufgaben jetzt auch in Zukunft meistern wird. Wir wissen, Klima verändert sich, wir spüren es ja in diesen Tagen schon wieder, also Klimaneutralität erreichen. Digitalisierung so meistern, dass die Menschen daraus einen guten Nutzen haben, aber natürlich dabei nie den Zusammenhalt verlieren. Alle Veränderungen müssen dazu führen, dass die Menschen sich auch untereinander noch mögen und sich wohlfühlen in dem Bundesland. Das wäre mein größter Wunsch. Schönes Wetter, weiterhin so nette Menschen, die darin wohnen und dass wir es ordentlich krachen lassen. Ja, ich hätte auch gesagt, so nette Menschen hier. Sind alle super nett hier. Gefällt mir sehr gut. Ja, Weltoffenheit und ja, einfach eine gute Zeit zu haben. Ja, auf jeden Fall fürs Wochenende gute Stimmung, super Wetter natürlich und allgemein, dass es so bleibt, wie es ist. Noch mehr Zusammenhalt, glaube ich, irgendwie so ein schönes Miteinander und vor allem noch mehr Grünflächen.